In der letzten Folge haben wir den wunderschönen Flugplatz Jasna und Umgebung erkundet und sind zum Schluss zum geschlossenen Flughafen Poprad-Tatry geflogen. In dieser Folge nehmen wir Poprad als mehrtägigen Basis für unsere Ausflugsziele in das kleinste Hochgebirge der Welt, die Hohe Tatra. Wir werden entlang dessen Hauptkamm fliegen und am Boden einige touristische Ziele näher anschauen. Willkommen zurück bei Slowakei VFR. Tatry Tower, Delta Kilo Lima Sierra Victor, good afternoon. Delta Kilo Lima Sierra Victor, Tatry Tower. Delta Kilo Lima Sierra Victor, Diamond HC36, a local flight VFR at the Aero Club. With information Delta, request taxi. Delta Kilo Sierra Lima Victor, Tatry Tower. Information Delta QNH 1018 and taxi to holding point runway 27. Delta Victor, taxi to holding point runway 27, grades 1018. Delta Victor, thank you. Diesen Rundflug findet fast komplett in kontrollierter Luftraum statt. Außerhalb der großen Kontrollzone von Poprad kommt noch der TMA von Poprad ab 10.000 Fuß zusätzlich hinzu und der generelle Luftraum Charlie ab 8.000 Fuß oder 1.000 Fuß über Grund. Wichtig ist deshalb, ständig Funkkontakt mit den Fluglotsen zu haben. Dafür werden fast alle Wünsche problemlos genehmigt. Auf der polnischen Seite dürfen wir leider nicht unterhalb von Flugfläche 115 fliegen, da dort der Luftraum aufgrund des Nationalparks mit einer Restricted Area für Spaßflüge gesperrt ist. Auf slowakischer Seite kann aber relativ problemlos rumgeflogen werden, sofern 1000 Fuß über Grund respektiert bleiben. So, wir haben 60 Grad. Check. Delta Sierra Victor, line up runway 27. Delta Victor, I would like to do run checks first. Approved. Left. Check. Right. Während des Run-Up-Checks springen wir kurz rüber zum ersten Hauptattraktion des Tages. Das Meerauge, auf polnisch Moskioko genannt, liegt kurz hinter der Staatsgrenze im Tatra Nationalpark, ca. 50 Kilometer vom Poprad entfernt. Der Namensgeber ist eine Legende, der besagt, dass es im See keinen Boden gibt, sondern unterirdisch mit der Ostsee oder Adriatischem Meer verbunden ist. Nach dieser Legende wurde im See ein Piratensatz geborgen, der sich auf einem Schiff befunden haben soll, das im Adriatischen Meer gesunken ist. In Wirklichkeit ist das Meerauge eine ehemalige Gletschersee und ist damit in Polen eines der beliebtesten Ausflugsziele des Landes. Sogar der Wall Street Journal hat das Meerauge zu einem der 5 schönsten Seen der Welt gekürt. Alles im Grün. Oh, check. Check. Und Bremse ein. Okay. Delta Sierra Victor is ready for departure. Delta Sierra Victor, line up runway 27, cleared for takeoff. Wind variable 7 knots. Delta Sierra Victor lining up runway 27, cleared for takeoff 27. Thank you very much. And report your type of aircraft. Delta Sierra Victor, a Dimona, HK36. And report area of activity. Delta Sierra Victor, we would like to fly to Tatarska Lomnica and we are flying to Strepsir Plateau and back via the mountains in 9,000 feet. Delta Sierra Victor, Roger. Report leaving Tatarska Lomnica. Delta Sierra Victor will report leaving Tatarska Lomnica. So, alles ein und zack. Ein bisschen Wind haben wir.
Tatranska Lomnica ist das touristische Hauptzentrum der slowakischen Tatra mit vielen Wanderwegen zu diversen Berghütten, Wasserfällen und Aussichtspunkten. Diverse Seilbahnen bringen Wanderer hoch hinauf bis auf die Lomnicer Spitze mit 2634 Meter über dem Meeresspiegel, der dritthöchste Berg des Landes. Im Winter befinden sich unterhalb des Gipfels viele Skipisten, welche bis auf den 2200 Meter hohen Sattel reichen. Hotel Alpha Bravo Echo Delta Dr. Tower, hello. What is our contact? Information Delta QNH 1017. Report your intention. The request is standard arrival or vectors for LS27. LS34 standard arrival. Hotel Echo Delta and ILS for LS27. QNH 1017. Hotel Echo Delta, after EPEDA follow EPEDA 2 Alpha arrival. For the LS27. Ich habe das Gefühl, wir haben EPEDA 2 Alpha arrival for ILS27. Ich habe das Gefühl, wir haben Sierra Victor report requested altitude climbing. Delta Sierra Victor 9,000 feet. Roger, climb to 9,000 feet. Delta Sierra Victor climbing to 9,000 feet. Was hast du für ein Gefühl, dass der Wind über den Berge kommt, vor allem im Norden? Weil manchmal haben wir nicht so, jetzt haben wir sehr gute Steigleistung, aber gerade haben wir manchmal kaum Steigleistung gehabt. Aber das hat dann wahrscheinlich mit zu tun, dass der Wind dann drüber kommt und dann runter geht. Ja, genau. Oscar Foxtrot Charlie, clear to cross CTR. Information Delta QNH 1017. Delta QNH 1017. Delta Sierra Victor fast to Sensor Lomnica and 6,500 feet climbing 9,000 feet. Delta Sierra Victor, report passing Stuttgart Pleso. Strbskie Pleso, auf Deutsch Čirmer See genannt, ist eine weitere Hauptattraktion der Hohen Tatra. Der slowakische Kur- und Wintersportort und gleichnamige Gletschersee ziehen im Sommer wie Winter haufenweise Touristen aus Zentraleuropa an. Eine Besonderheit ist, dass der See zwar auf der europäischen Wasserscheide liegt, dafür aber über keinen Oberflächenabfluss in der Ostsee oder im Schwarzen Meer verfügt. Da die Gletscher im Tatragebirge schon vor etliche Jahrhunderte verschwunden sind, gibt es bis auf den Regen auch keinen Zufluss mehr, wodurch der Wasserstand stets stabil bleibt. Delta Sierra Victor now passing Strbskie Pleso in 7,800 feet. And next intentions? Delta Sierra Victor, we have a look at Krivan, and afterwards we make a 180 turn and heading back to Tatry Airport. Okay, report before approach. Delta Sierra Victor will report before approach.
1000 Fuß. Aber haben wir ja, ne? Ja, 1000 Fuß ist ja nicht viel. Was für die Schweiz und der Alpen das Matterhorn ist für die Slowakei und das Tatra-Gebirge Krivan. Der Gipfel, auf Deutsch Krummhorn genannt, liegt auf knappe 2500 Meter im westlichen Teil der Hohen Tatra. Wegen ihrer spitzen Form, die vielen nationalen Legenden und 360-Grad-Ausblick ist sie sehr beliebt bei Bergwanderer. Sie wurde ebenfalls auf die Rückseite der slowakischen 1, 2 und 5-Euro-Cent-Münzen eingeprägt. Hol mal ein bisschen Gas raus, dass wir langsam Höhe verlieren können. Ja. Oh, das war geil. Mach mal in die Richtung nochmal weiter, Richtung den Häuser. Also das sind auch geile Wanderwege, ne? Ja, auf jeden Fall. Und vor allem, wenn du nicht zu schwere Wanderwege haben willst, kann man auch oberhalb schon vom Grati so vorbeilaufen, siehst du? Ja. Es geht nur leicht hoch und runter. Oder du kannst hier richtig auf den Bergen klettern. Also Bravo Echo Delta, runway 27, clear for all pass, wind 260 degrees 6 knots, after all pass, marker for Charlie departure, climb to 7000 feet. Also ich geh mal kurz. Delta Victor is ready for arrival. Over at Transatlantic Lomnica in 5,200 feet. Delta Sierra Victor, Delta Tower, Roger, next intentions. And Delta Victor, now I will come back for landing. Okay, report basic for right basic for runway 27. Delta Victor will report right base runway 27. Traffic is 5.28, now Papa Delta, follow pass runway 27. Delta Victor, roger. Was meint er mit Papa Delta? Ja, da ist ein Piper, der jetzt im Anflug ist. Ja, dann gehe ich mal so langsam Richtung Anflug, Richtung rechte Queranflug. Platz war auf 2300 Fuß. Dann hält man es nicht ohne das Kopfding aus, ne? Ja, eben, weil dann, boah, die Birne brennt schon. Ja. Ah, die Berge sind richtig edel. Oh. Schon anderes als Alpen, ne? Ganz anders. Delta Victor, right base runway 27. Delta Sierra Victor, runway 27, clear to land, wind 240 degrees 7 knots. Delta Victor, runway 27, clear to land. Victor, taxi to apron and a prayer drop, thank you. Ach du Scheiße, steht ein... Ah. Kannst du nicht über Gas holen? In der nächsten Folge werden wir die Slowakei leider verlassen müssen und suchen für den Heimflug ein passendes Wetterfenster, um aus die Gewitterzellen vom Poprad zu entkommen. Ob das so reibungslos klappt, seht ihr bald. Bis dahin, fly safe and stay tuned.